Und jetzt wollen wir uns in diesem Bumszelt in einen rauschhaften Zustand versetzen. Und hierfür kaufen wir uns eine Töpferscheibe und lassen sie stehen. Lange. Sie vergammelt. Nein! Das ist kein hinausgeworfenes Geld, das ist Leichtsinn. Wir wollen leichtsinnig sein. Wir häkeln uns einen Reisepass und fahren damit nach Albanien. Unsere Reisebegleiter sind ein freundliches Lächeln, etwas Holzspielzeug und eine Latschenkiefer. Nein! Das ist keine neue Modetherapie aus München, das ist einfach kindisch. Wir wollen wie Kinder sein. Nämlich dumm und 1,30. Wir stellen uns neben die Fußbodenheizung und bräunen uns den Hals. Nein! Das ist nicht einfach so dahergesagt, das ist dumm. Wir wollen dumm sein. Wir gehen auf eine türkische Hochzeit und zuppeln den Männern an ihren Schnauzbärten. Dankbar lassen wir uns die Fresse polieren und hinken von dannen. Draußen angekommen, atmen wir erst einmal tief durch. Wir geben unserem Atem einen neuen Namen. Wir atmen einen Lutz. Doch in der Not, wer kann uns wirklich helfen? Helfen kann uns hier allein das T. Das T aus dem Waldorf-Alphabet. Ich buchstabiere. T. Uns ist geholfen. Obacht, wir verwandeln uns. Hierzu schließen wir ein Auge und geben uns mittelprächtig hin. Ich stelle mir vor, ich bin ein Wochenendseminar. Ich finde statt in ruhiger Lage. Vöglein singen. 10 Obdachlose schneiden Bildchen aus Illustrierten aus und kleben eine Collage zum Thema Bausparen. Vöglein singen. Die Obdachlosen schreien sich an, dann gibt es Abendbrot. Kalter Tee, Graubrot und 2 Scheiben Käse. Um 22 Uhr kommt die Odol-Frau mit dem und knipst das Licht aus. Bin ich ein Zäpfchen? Nein, ich bin ein freundliches Zäpfchen. Und so gehe ich auch ab.